Friedenskreis stellt 26 Bewältigungsstrategien zur Pflege der psychischen Gesundheit während der Covid-19-Pandemie vor. Dabei handelt es sich lediglich um einen Leitfaden, der einige Ideen, Anregungen und Methoden enthält, die dir helfen können, mit psychischen Belastungen besser umzugehen. Ganz wichtig aber, wenn du dich in einer Krise befindest oder Gefahr läufst, dich selbst zu verletzen, suche unbedingt medizinische Hilfe auf. Wir werden am Ende des Videos Informationen zu den relevanten Beratungsstellen bereitstellen. A. Atme tief durch. Egal, ob das Leben wie im Fluge vorbei zu rasen scheint und du dich nicht mehr ausgeglichen fühlst, oder du hast das Gefühl, diese unsichere Zeit würde nur ganz langsam vergehen. Vergiss nicht, regelmäßig tief und achtsam durchzuatmen. Atme ein und halte die Luft für 10 Sekunden an, bevor du ausatmest. Entschleunigen wir ab und an unsere Atemzüge und achten bewusst auf sie, gewinnen wir eine wertvolle Strategie für den Alltag. B. Bücher lesen. Comichefte, Belletristik, Sachbücher, Audiobücher. Es gibt eine große Auswahl, was das Lesen und Hören betrifft. Beim Lesen kann man dem Alltag kurz entrinnen, sich unterhalten, sich bilden und viel mehr. Nimm dir die Zeit, das zu lesen, was du liebst. So nimmst du dir auch einfach Zeit für dich. C. Chillen. Nimm dir die Zeit zum Chillen. Das kann alles sein, was dir hilft, dich zu entspannen. Ob du gerne Filme schaust, ein Schaumbad nimmst, dir sentimentale Bilder anschaust oder einfach im Schlafanzug herumsitzen möchtest. Tue das, was dir gut tut. Schließlich kennst du dich ja am besten. D. Dankbarkeit äußern. Wofür bist du heute dankbar? Es gibt jeden Tag etwas, wofür wir dankbar sein können. Seien es auch nur die kleinen Dinge, die wir tagtäglich erleben. Den Sonnenschein, eine wärmende Tasse Kaffee, eine neue Folge unserer Lieblingsserie. Probiere es aus. Nenne täglich 3 Sachen, wofür du dankbar bist, egal wie groß oder klein diese auf den ersten Blick erscheinen. E. Emotionen zeigen. Lass deine Gefühle zu und erkenne sie an. Manchmal muss man sich einfach ausheulen. Das ist nichts, wofür du dich schämen musst. Wenn du frustriert bist und einfach schreien musst, suche dir einen ruhigen Ort aus. Gehe zum Beispiel in den Wald und schreie einfach los. Je älter man wird, desto schwieriger wird es, sich zu erlauben, alle seine Gefühle auszudrücken. Gefühle sind aber nicht grundlos da. Lasse sie also heraus. F. Fehler erlauben. Es ist in Ordnung, Fehler zu machen. Erkenne deine Fehler an und nehme sie als Gelegenheit wahr, aus der Situation zu lernen. Können wir anderen für ihre Fehler verzeihen, so können wir auch uns verzeihen. G. Gesundheit pflegen. Achte auf deine Gesundheit, sowohl im psychischen als auch im körperlichen Sinne. Es werden mindestens 30 Minuten Bewegung täglich empfohlen. Diese müssen aber kein Marathontraining sein. Dehnungen, Seilspringen oder auch Tanzen im Wohnzimmer, das zählt doch auch dazu. Bei der Menge Zeit, die wir nun zu Hause verbringen müssen, kann es schwierig werden, die Körperpflegeroutine aufrechtzuerhalten. Diese ist jedoch wichtig, da ein gepflegter Körper eine positive Auswirkung auf den Geist hat. H. Hobbys pflegen. Welche Hobbys hast du? Wir sind ja momentan ziemlich eingeschränkt, können aber versuchen, uns an diese ungewöhnliche Zeit anzupassen. Überlege dir neue Wege, Sport zu machen und deine Hobbys zu pflegen. I. Isolation vermeiden. Schotte dich nicht komplett ab. Es ist gesund, sich eine Auszeit zu nehmen und Zeit mit sich selbst zu verbringen. Sich völlig abzuschotten ist es aber nicht. Selbst bei der Pandemie und unter Lockdown-Bedingungen ist es wichtig, dafür zu sorgen, dass du Zeit mit anderen verbringst, sei das persönlich, mit genügend Abstand und den Hygienemaßnahmen entsprechend oder virtuell. J. Jahresplan erstellen. Das neue Jahr rückt näher. Warum also nicht einen Jahresplan erstellen? Was möchtest du dieses Jahr erreichen? Wie würdest du es schaffen? Sei nicht zu streng mit dir, sondern setze kleine Ziele, die auch erreichbar sind. Der Einsatz von sogenannten Glücksplanern
Tagebüchern oder auch kostenlosen PDF-Dateien zum Herunterladen können dir dabei helfen, deine Ziele herunterzubrechen und in kleinere Schritte einzuteilen. K. Kreativ werden. Backen, malen, zeichnen, upcyclen, Dekorationen anfertigen, Geschichten, Gedichte oder auch Liedtexte schreiben. Die Möglichkeiten sind wirklich zahlreich. Was ist deine Leidenschaft? Bringe deine Tatkraft dafür auf, etwas Kreatives zu machen. Das Gefühl, etwas gebastelt bzw. geschaffen zu haben, ist wirklich großartig. Habe dabei Geduld und mache es aus Spaß. Es sollte nicht zum Wettbewerb werden oder etwas, was dich unter Druck setzt. L. Lachen. Was bringt dich zum Schmunzeln? Ein drolliges Tiervideo vielleicht, Stand-up-Comedy, die Erinnerung an lustige Momente oder eben kitschige Witze. Suche dir genau das aus, was dir sofort ein Lächeln ins Gesicht zaubert. M. Musik hören. Musik ist ein bekannter Stimmungsaufheller. Sie fördert die Entspannung, den Schlaf, das Durchhaltevermögen und fordert uns auch oft zum Tanzen auf. Je nachdem, welche Musikrichtung du hörst, kann diese auch deine Gefühlslage beeinflussen. Suche dir also etwas Aufmunterndes aus, wenn dir der Antrieb fehlt. Auf Spotify kannst du dir bereits zusammengestellte Playlists anhören, was es noch einfacher macht, etwas Passendes zu finden. N. Natur genießen. Verbringe Zeit im Freien. Im Winter fehlt einem gerne mal den Antrieb, herauszugehen. Versuche jedoch, draußen etwas Zeit zu verbringen. Man könnte sich mit einem Kaffee oder einem Tee auf den Hof setzen oder einen Spaziergang machen. Nimm auch an kalten Tagen etwas natürliches Vitamin D zu dir. Wenn vorhanden, nimm deine Lockdown-Kumpeline oder deinen Lockdown-Kumpel mit, dann wird's gleich schöner. O. Öffne dich. Man fühlt sich manchmal festgefahren, wenn es darum geht, seine Gefühle auszudrücken. Man hat oft Angst vor der Reaktion von anderen. Versuche dich aber trotzdem zu öffnen. Wenn du offener mit anderen redest oder neue kreative Ausdrucksmittel ausprobierst, wirst du dabei sowohl andere als auch dich selbst besser verstehen. P. Prioritäten setzen. Setze ganz bewusst Prioritäten. Das hilft dir dabei, Ordnung und Struktur in dein Leben zu bringen. Schreibe die 5 dir am wichtigsten Prioritäten auf. Q. Quality Time einplanen. Auch unter den Pandemiebedingungen kannst du wertvolle Zeit mit deinem Freundeskreis und deiner Familie verbringen. Melde dich bei deinen Liebsten, sei es telefonisch zum Quatschen, online zum Spielespielen oder persönlich zum Spazieren. Kannst oder darfst du sie nicht persönlich sehen, kannst du Internetplattformen benutzen, um dich mit ihnen zum virtuellen Abendessen, Filmabend oder Online-Pub-Quiz zu verabreden. R. Ratschläge annehmen. Scheue dich nicht davor, um Rat zu fragen. In diesen ungewissen Zeiten stehen wir vor Herausforderungen, die wir bisher noch nicht kannten. So viel ist klar. Auf der Suche nach hilfreichen Ratschlägen kannst du zuerst die dir vertrauten Menschen fragen. Im Freundeskreis, in der Familie, in der Schule, im Kollegium. Vielleicht hast du einen Mentor oder eine Mentorin, die du fragen könntest. Wenn das jedoch nicht ausreichend ist, ist es vollkommen in Ordnung, dir professionelle Hilfe zu holen. S. Schlafhygiene pflegen. Ein gesunder Schlaf besteht im Durchschnitt aus 7 bis 9 Stunden pro Tag. Deine Schlafhygiene wirkt sich auf die Gesundheit und Gefühlslage aus. Wenn du Schwierigkeiten hast einzuschlafen, gibt es eine Menge kostenlose Apps, die dir dabei helfen können, ein beruhigendes und schlafförderndes Ambiente zu schaffen. Sorge dafür, dass dein Schlafzimmer dunkel genug ist und gehe nicht hungrig oder nach einer großen Mahlzeit ins Bett, denn das könnte deinen Schlaf beeinträchtigen. T. Therapie in Erwägung ziehen. Solltest du alleine nicht weiterkommen, ist es völlig in Ordnung, eine Therapie anzufangen. Es ist keine Schwäche, sondern eine Stärke, dir Hilfe zu suchen. Es gibt viele Behandlungsmöglichkeiten.
Spreche das also am liebsten mit deinem Arzt bzw. deiner Ärztin ab, um den besten Weg für dich herauszufinden. Umarme etwas. Wenn man etwas umarmt, wird im Körper Dopamin freigesetzt. Umarme also einen Baum, dein Haustier oder deinen Lockdown-Kumpel. V. Vergleiche dich nicht mit anderen. Jeder ist einzigartig. Wir haben alle Stärken. Soziale Medien können ein falsches Bild der Realität vermitteln. Gehe also kritisch mit diesen um. Umgib dich mit Positivität. W. Wirf deine niedergeschriebenen Botschaften ins Lagerfeuer und lasse dabei los. Schwierige Situationen und deine Gefühle diesbezüglich niederzuschreiben, kann wirklich dabei helfen, diese zu verarbeiten. Manche verbrennen gerne diese Botschaften, um ein Gefühl der Auflösung zu gewinnen. X. Nimm Abstand von toxischen Menschen und Situationen in deinem Leben. Setze klare Grenzen und achte darauf, sie aufrechtzuerhalten. Es ist in Ordnung, Nein zu sagen. Tue das Richtige für dich. Y. Yoga machen. Yoga ist nicht nur super für den Körper, sondern auch für den Geist. Sich die Zeit zu nehmen, sich zu dehnen und durchzuatmen, kann zur Pflege eines gesunden Geisteszustandes beitragen. Dafür gibt es auf YouTube Hunderte von Videos auf verschiedene Sprachen und für jedes Leistungsniveau. Wenn du allerdings einen Kurs besuchen möchtest, übernimmt die Krankenkasse manchmal die Kosten dafür. Informiere dich bei deiner Krankenkasse, um herauszufinden, was sie anbietet. Z. Ziele setzen. Denke kleinschrittig und teile deine To-Do-Liste in kleine Erfolge ein. Konzentriere dich auf bloß eine Sache auf einmal. Du schaffst es. Wenn du diese Strategien ausprobiert hast und weitere Hilfe wünschst, wende dich bitte an einen der von uns aufgeführten Dienste. Es gibt bundesweite Beratungsstellen, Online-Selbsthilfegruppen und du kannst auch einen Termin bei deinem Arzt oder deiner Ärztin vereinbaren. Vielen Dank und denke daran, du bist nicht allein.